Ich kann ja nur so bescheuert sein, der Typ steht auf Frauen. Am besten, ich hecke den so schnell wie möglich an. Ich habe mich voll erkannt und nicht verliebt. Mann, dir geht es doch genauso, meiste, das habe ich nicht gemerkt. Du bist jetzt auch schwul. Mann, Gregor, ich bin einfach nur verliebt. Ich habe versucht, dagegen anzukommen, aber vor allem. Ich will hier nicht verliebt. Ich bin einfach glücklich mit dir. Die Schwule klatschen, er ist eine meiner Lieblingsbeschäftigung. Hey, hör auf! Ich habe Schiss davor, wie Gregor reagiert. Das ist dein Leben, Christian. Du musst dich nicht rechtfertigen, nicht für Gregor, nicht für mir, nicht für sonst was. Ihr Partner, der mich ständig verliebt, ist mir überhaupt nicht klar. Hey, wenn du irgendwie das Gefühl hast, dass du damit nicht leben kannst, dann geht es auch gar nicht so. Von hier bekommst du jede Unterstützung, die du brauchst. Bitte pass auf dich auf. Ich promise you Ich sehe dein Leben, kann ich noch etwas mehr denn Cameras gefühl. Ich bin einfach zu werden, wie du nicht das Gefühl hast. Ich sehe dein Leben, kannst du dich in deinen Story. Es gibt zwei Verlust, wenn du bist hier tai. Ich Public auf dich da. Ich freue mich immer noch zu sein. Vielen Dank.